Hallo, Sean Chesterman. Merci vielmals, dass du mein 100. Abonnent bist. Aber ich spiele gerne gerade ein bisschen selber. So wie es aussieht, haben wir sowieso eine sprachliche Barriere. Wenn du da so ein bisschen auf Englisch schreibst und ich bin Schweizerdeutsch, das wird nichts. Und ich bin vor allem furchtbar schlecht. Und mit so etwas Schlechtem machst du gar nicht spielen. Aber merci trotzdem, dass du mich abonniert hast. Wow, mit den letzten vier Schuss habe ich den noch mögen. Nicht schlecht. Die Munition, die Munition. Schrotflinte nicht unbedingt. Gewehr ist nicht schlecht. Ja, das Striker nehmen wir mal mit. Gut, sind wir ausgerüstet. Jetzt setzt da einer irgendwie noch Ballon und dann irgendwo etwas rumfliegen. Ah, das Auto. Ah, im Flug verwütscht. Ja, ich denke mit der Zone. Ist da noch gut. Soll da mal. Ah, jetzt so Schildtrank. Aha. Kann ich so fast kein Leben. Jetzt auch noch ein bisschen Leben auftanken. Hä? Medipack gehabt da. Oh, den, den ich da erschossen habe. Salut, Late Barca. Schön, dass du zuschaust bei mir. Ich mache jetzt etwa noch eine Runde und dann ist Feierabend für heute. Je nachdem, wie es gerade so läuft. Gut sein. Was ist das? Dann geben wir da so eine. Okay. Ah, habe ich die entdeckt. Ah, geben wir mal jetzt Getümmel. Kann man die da hier irgendwie abbauen? Ah, gibt es Schild. Schlürfkaktus, spannend. Sehr schön, da mal ein Schild ausbessern. Oh, anständige Waffe, das ist gut. Und jetzt rein ins Getümmel. Was ist eigentlich das da? Da ist doch einer gewesen, da. Waffenbrecher. Mist. Nicht gewesen. Ja, da können wir auch noch mal eine Runde machen. Wenn doch das so schnell geht. Also da kommt nichts. Die letzte Runde. So, das war mit dem Stream für heute. Gute Nacht, tschüss zusammen.